있는 주도 하나입니다. Wir haben auch einen Herr. 우리의 믿음도 전부 다 동일합니다. Und unser Glaube ist auch derselbe. 세례도 하나입니다. Und eine Taufe. 하나님도 한 분이십니다. Gott ist eins. 전부 다 하나입니다. Alles ist eins. 그래서 오늘 저희가 배우는 이 주제의 제목을 하나 이렇게 달아본다면 단결이라고 저는 좀 이렇게 붙여봤습니다. Deswegen habe ich den Namen heutige Predigt genannt als die Eintracht. 네, 교회가 힘이 있다, 교회가 그 성장했다라고 하는 것은 어디서 찾아볼 수 있냐면 Eine Gemeinde kräftig zu sein und gewachsen zu sein, kann man darin sehen, 단결하는 힘에서 찾아볼 수 있습니다. in der Kraft von der Eintracht. 교회가 힘이 있으면요, 단결하는 힘이 굉장히 큽니다. Wenn eine Gemeinde kräftig ist, dann die Kraft der Eintracht von dieser Gemeinde ist auch enorm. 그런데 교회가 어리면은요, 단결하는 힘이 굉장히 적습니다. Aber wenn die Gemeinde noch jung ist, dann haben sie nicht so große Kraft. 어려운 일이 터졌을 때 표시가 확 납니다. Wenn sie eine kleine Schwierigkeit haben, dann wird man sofort bemerken. 이해 문제로 인해서 충돌이 생길 만할 때 교회가 어떤지 보면은 그 교회가 성장한 교회인지 아니면 아직도 어린 교회인지 표시가 확 납니다. Wenn man eine Gemeinde im Konflikt betrachtet, dann kann man sofort bemerken, ob diese Gemeinde gewachsen ist oder noch nicht gewachsen ist. 교회가 성장하면요, 어떤 일이 있어도 교회가 단결한 그 힘이 약해지지 않습니다. Wenn die Gemeinde gewachsen ist, auch wenn sie in der Schwierigkeiten liegt, die Kraft der Eintracht wird niemals schwach. 도리어 어려운 일이 생겼는데 교회 힘이 더 세지기도 합니다. Sondern wenn sie mit der Schwierigkeiten konfrontiert wird, dann wird diese Kraft noch stärker. 하나 말씀하시다가 왜 하나님도 한 분이시라고 말씀하셨을까요? Hier steht ein. Und warum hier steht ausgerechnet ein Gott? 우리가 믿는 하나님, 우리가 믿는 아버지예요. Weil unser Gott unser Vater ist. 그분이 우리를 구원하신 분이에요. Und der ist derjenige, der uns errettet hat. 우리 아버지가 한 분이시니 우리가 나뉠 수 없다라는 말씀을 하고 있는 겁니다. Weil wir einen Gott haben, können wir auch nicht in Zwietracht kommen. 하나님은 만유 위에 계시고 만유를 통일하시고 만유 가운데 계신 분이라 하셨습니다. Und dieser Gott ist über allen und durch alle und in euch allein. 우리는 그래서 그 하나님 안에서 하나가 되어야 되는 겁니다. Deswegen sollten wir in diesem Gott allein eins werden. 예, 조금 더 말을 바꿔볼게요. Ich verändere mal meine Worte. 우리가 하나가 돼야 됩니다. 하나 됩시다라고 하는 말은 성경적으로 자세히 따지면 올바른 말 아닙니다. Wir sollten in die Eintracht kommen, aber wenn man das biblisch genau betrachtet, ist nicht ganz richtig. 왜 그러냐면 Der Grund warum 3절에 그 근거가 나와 in 있습니다. Vers 3 steht der Grund. 성령의 평안에 매는 줄로 성령의 하나 되게 하신 것을 힘써 지키라라고 했습니다. Die Einheit des Geistes zu bewahren durch das Band des Friedens. 네, 성령은 이미 하나 되게 해놨습니다. Der Heilige Geist hat uns schon als eins gemacht. 그런데 사단은 이걸 끊임없이 나누려고 합니다. Aber der Satan versucht immer die Zwietracht. 그러니 하나 되게 한 것을 힘써 지키는 것이 우리의 신앙생활입니다. Das heißt, wir sollten die eins geworden zu sein bewahren. 자, 저희 보시죠. Schauen Sie mal mich. 하나 됩시다, 하나 됩시다. 이 말은 성경대로 말하면 안 맞는 얘기라 이 말이에요. Lass uns eins werden. Lass uns eins werden ist biblisch gesehen nicht richtig. 왜? 그 말을 자체가 이렇게 나뉘어 있다 그 말이잖아요. Weil in diesem Wort steht schon der Sinn, dass wir gerade nicht eins sind. 더 올바른 말은 뭐냐면 Aber noch genauer gesagt, 어떤 경우에도 둘 되지 맙시다. wir sollten niemals in die zwei kommen. 어떤 경우에도 쪼개지지 맙시다. Wir sollten niemals getrennt werden. 두 개로 세 개로 나뉘면요 교회 아무 힘도 없습니다. Wenn wir getrennt werden, dann kann Gemeinde auch keine Kraft haben. 우리는 하나님 한 분 밑에서 하나입니다. Wir haben einen Gott und unter diesem Gott sind wir alle eins. 성경 전체를 찾아보면 그 이야기가 실은 꽉 차 있습니다. Und der Bibel steht mit dieser Geschichte. 예, 그런 이야기를 오늘 성경 이곳저곳에 찾아서 교훈을 받도록 Wir 해보겠습니다. wollen heute in verschiedenen Versen über diese Geschichte lernen. 예, 고린도전서 12장과 로마서 12장, 전부 다 12장이란 공통점이 있는데 1. Korinther Kapitel 12 und Römer Kapitel 12 haben eine Gemeinsamkeit, nämlich Kapitel 12. 12라는 공통점 외에 또 공통점이 하나 있습니다. Außer 12 haben sie noch eine Gemeinsamkeit.
교회에게 어떻게 교회가 생활해야 되는지에 대해서 기준을 얘기해 주는 것이 양쪽의 12장입니다. Die sind die Ermahnung für die Gemeinde, wie die Gemeinde verhalten soll. 고린도 전서 12장 12절. 1. Korinther Kapitel 12, Vers 12. Denn gleich wie der Leib einer ist und doch viele Glieder hat, alle Glieder des einen Leibes aber, obwohl es viele sind, als Leib eins sind, so auch der Christus. 몸은 하나다. 몸은 하나다. 여기 반복해서 말씀하고 계십니다. Hier steht wiederholt ein Leib. 네, 몸은 하나인데 지체가 많아요. Also es gibt einen einzigen Leib, aber viele Glieder dabei. 자, 우리가 머릿속에요. 아주 힘있게 달려가는 달리기 선수를 한번 상상해 봅시다. Stellen wir mal vor, über einen Läufer, der gerade kräftig läuft. 운동장에서 전심전력 확 자기의 골대 그 골인 지점을 향해 달려가고 있는 한 어떤 운동 선수를 생각해 본다면 Er läuft gerade mit ganzer Kraft zu seinem Ziel. 온몸에서 발만 뜁니까? 온몸이 실은 다 뜁니까? Da läuft er gerade nur mit den Füßen, oder mit dem ganzen Körper. 뭐 달리기는 다리가 하는 거지. 난 손은 난 가만히 있을래. 그러지 않죠? Laufen gehört zu den Füßen, dann ich mache nichts als Hände. 네, 손은 이렇게 막 그 방향을 맞춰서 흔들고 있고 Geht das so nicht, sondern die Arme und Hände müssen auch sich bewegen. 심지어 눈동자마저도 골대 지점을 향해서 한눈 팔지 않고요. 막 정확하게 쳐다보면서 초점 맞춰 뛰려고 노력합니다. Und die Augen müssen auch genau auf das Ziel fokussieren. 온몸에 그 함께 협력되는 것 속에서 훌륭한 성적을 거둘 수 있습니다. Indem alle Körperglieder in der Einheit arbeiten, kann dieser Läufer gute Ergebnisse bekommen. 많은 지체가 있어도 몸은 하나예요. Also er hat natürlich viele Glieder, aber er hat einen Leib. 동일한 목적을 위해서 온 몸이 협조하는 겁니다. Zu einem selben Ziel arbeiten diese Glieder gemeinsam. 그래 달리기 하니까 다리 너는 100% 능력을 발휘해. 난 손이니까 10%밖에 안 할래. 그러지 않습니다. Ja, wir laufen ja gerade, du Füße, du musst arbeiten, aber ich bin ja Hand, ich muss nicht arbeiten. So geht das nicht. 몸은 하나다. Ein Leib ist eins. 지체가 많아도 상관없다. 몸은 하나다. Auch wenn ein Leib viele Glieder hat, ein Leib ist eins. 그리스도도 그렇다라고 말씀하셨습니다. Und das gilt genauso für Christ. 자, 로마서 12장도 또 찾아봅니다. Wir schlagen auch Römer Kapitel 12. 로마서 12장 Römer Kapitel 12, schlagen wir, 16절을 봅니다. Vers 16. 로마서 12장 16절에 Römer Kapitel 12, Vers 16. Seid gleichgesinnt gegeneinander, trachtet nicht nach hohen Dingen, sondern haltet euch herunter zu den Niedrigen. Haltet euch nicht selbst für klug. 예, 서로 마음을 같이 할 것을 말씀하셨잖아요. Hier wurde gesprochen, seid gleichgesinnt gegeneinander. 서로 알력을 가져가지고요. 너는 저 밑이잖아. 나는 위야. 그렇게 나누지 않는다는 겁니다. Wir können nicht einfach behaupten, ja, ich bin ja hoch, du bist niedrig. So können wir nicht sagen. 예, 나이가 많든 나이가 적든 Unabhängig von dem Alter, 공부를 많이 한 사람이든 적게 한 사람이든 unabhängig von dem Bildungszustand, 부자든 혹 가난한 사람이든 unabhängig von dem Reichtum, 아무 상관없어요. das ist egal. 서로 마음을 같이 하는 겁니다. Wir sollten gleichgesinnt werden. 사도행전 6장 Apostelgeschichte Kapitel 6, 1절과 2절입니다. Vers 1 und 2. In jenen Tagen aber, als die Zahl der Jünger wuchs, entstand ein Murren der Hellenisten gegen die Hebräer, weil ihre Witwen bei der täglichen Hilfeleistung übersehen wurden. Da riefen die 12 die Menge der Jünger zusammen und sprachen: Es ist nicht gut, dass wir das Wort Gottes vernachlässigen, um bei den Tischen zu dienen. 예, 원망하는 일에 대해서는요, 우리 주위에서 흔히 볼 수 있는 일 중 하나입니다. Es kann sehr leicht ein Murren entstehen. 예, 날씨 때문에 원망하기도 하고 불평하고 Man kann sich wegen des Wetters beschweren, 대우를 안 해줬다고 불평불만하고 weil man nicht
erkannt wird, kann man sich beschweren. 마음에 안 드는 일로 인해서 끊임없이 불평불만할 수 있습니다. Weil etwas mir nicht gefällt, kann man vielleicht sich beschweren. 그런데 신앙생활하는 사람들이 신앙에서 성숙되면요, 그걸 결코 작게 여기지 않습니다. Aber wenn man im Glauben heranwächst, dann kann diese Sache nicht klein sein. 이유는 뭐냐면 Der Grund warum? 하나님의 신성을 모르면 그렇게 입이 가벼워져요. Weil man die Gerechtigkeit Gottes nicht kennt, deswegen kann man so leicht 자, sich 출애굽했어요. beschweren. Die Israeliten haben von Ägypten herausgezogen. 사흘 만에 그들이 이 뜨거운 광야로 인해서 하나님께 불평불만했다고 되어 있는데 Nach 4 Tagen, weil sie in der Wüste war und weil es so sonnig war, haben sie sich gegen Gott gemurrt. 사막은 낮의 온도가 50도에서 60도까지 올라간다고 그럽니다. In der Wüste kann tagsüber das Temperatur bis 50, 60 Grad hochkommen. 누가 그래요? 야, 겨우 사흘 만에 불평불만하냐라고 하는데 Manche können sagen, ach ja, sie haben nach 4 Tagen sich beschwert. 사막을 제대로 알면요, 사흘 동안 참은 것도 대단한 일이다라고 알 수 있답니다. Wenn jemand sich über die Wüste gut kennt, dann kann man sagen, das ist großartig, dass sie schon 4 Tage das ertragen haben. 한낮 사막에다가요, 차 세워놓고 난 다음 계란을 닦아주고 이렇게 딱 놓으니까 계란이 싹 익어요, 그냥. Tagsüber, wenn man Eier auf den Boden in der Wüste legen, dann werden die Eier gekocht. 근데 거기에 사흘 동안 있었어요. Und sie waren 4 Tage. 그런데 봐도 사막밖에 없어요. Sie sehen nur unendliche Wüste. 여러분 끝까지 순전을 지킬 것 같습니까? Können Sie Ihre Frömmigkeit bewahren? 그들이 드디어 하나님께 불평불만을 했습니다. Sie haben gemurrt, gegen Gott gemurrt. 왜 우리를 이곳 가운데 끌어내서 Warum hast du uns hergezogen? 이 뜨거운 사막에 물도 없고 In dieser Wüste haben wir kein Wasser. 그런데 그 장 끝에 보면은요, 그들이 엘림에 도착했는데 엘림에는 오아시스 곧 종려나무들이 있었다고 말씀하고 있습니다. Am Ende dieses Kapitels sind sie zu einer Wasserquelle namens Elim gekommen. 이렇게 통과하면은 오아시스? 여기 엘림이 있어요. Wenn sie gerade durchkommen, dann gibt es Elim. 사흘째 됐을 때 중간에서 하나님을 원망했어요. Nach 4 Tagen auf dem Weg haben sie gegen Gott gemurrt. 곧 불평불만은 어디에서 출발하는 Die 거냐면 Beschwerde fängt damit an, 하나님의 전능하심을 인정치 못하는 데서부터 출발하는 겁니다. wenn man die Allmacht Gottes nicht erkennt, 하나님이 kommt diese Beschwerde aus. 하나님이 이 일을 지금도 인정하시고 이끌고 계신 목적이 있다는 걸 알면은 입이 가만히 있습니다. Wenn man erkennt, dass Gott jetzt auch über uns herrscht und leitet, dann kann man nicht mit dem Mund etwas sagen. 그러니 일반적으로 불평불만하는 것은요, 하나님에 대한 신성 그리고 인도하심을 인정치 않는 데서 출발하기 때문에 그런 사람과 함께 단결하지 말라고 성경은 요구하고 있는 겁니다. Weil man die Allmacht und die Göttlichkeit Gottes nicht erkennt, beschwert man sich. Deswegen mit solchen können wir keinen Umgang haben, sagt die Bibel. 아, 교회를 맨날 하는데 왜 우리 과부들은 일을 안 껴줘? Ja, ihr arbeitet sehr fleißig in der Gemeinde, aber unsere Witwe, 이렇게 불평으로 시작해야 될 게 아니라 우리 과부들은 지금 여럿 있는데도 아무 일을 못하고 있네. 좀 일에 같이 껴달라고 이렇게 정중하게 요구하는 게 실은 더 필요한 일이죠. unsere Witwen ja gerade übersehen. So sollte man nicht sich beschweren, sondern sie hätten höflich dazu sagen sollen, unsere Witwen brauchen auch Hilfe. 예, oder so. 그러니 불평하는 자와 함께 단결해서는 안 될 것입니다. Deswegen mit solchen, die sich beschweren, sollten wir nicht verbünden sein. 빌립보서 4장 거기에 보시면요. In Philipper Kapitel 4, 1절로 3절을 봅니다. Vers 1 bis 3. Darum, meine geliebten und ersehnten Brüder, meine Freude und meine Krone steht in dieser Weise fest im Herrn, Geliebte. Ich ermahne Euodia und ich ermahne Syntyche, eines Sinnes zu sein im Herrn. Und ich bitte euch, dich, mein treuer Mitknecht, nimm dich ihrer an, die mit mir gekämpft haben für das Evangelium samt Clemens und meinen übrigen Mitarbeitern, deren Namen im Buch des Lebens sind. 여기 유오디아와 순두개라는 이름이 2절에 나오는데 Hier stehen die Namen Euodia und Syntyche. 주 안에서 같은 마음을 품으라라고 명하였습니다. Und hat ermahnt, eines Sinnes zu sein. im Herrn. 이유는요, 유오디아라는 사람하고 순두개가 마음을 하나로 안 했던 것 같아요. Der Grund warum, weil Euodia und Syntyche waren anscheinend nicht gleichgesinnt. 그런데 주 안에서 같은 마음 품을 것을 왜 말씀하셨냐면 Aber hat
deswegen ihr Mann gleichgesinnt zu sein. 여기 3절에 기록된 것처럼 복음에 나와 함께했던 저 부녀를 돕고 또 글레멘더 그 외 나의 동역자들을 도우라. 그 이름들이 생명책에 있기 때문이라라고 했습니다. Hier steht, deren Namen im Buch des Lebens sind. 이런 얘기입니다. Das ist so. 우리가 우리 옆에 있는 형제자매를 왜 사랑하고 왜 도와야 됩니까? Warum sollten wir die Geschwister um uns lieben und helfen? 3절이라니까. Vers 3. 왜 도와야 된다고요? Warum sollten wir helfen? 형제고 자매기 때문이에요. Weil sie meine Brüder und meine Schwestern sind. 옆에 앉아 있는 분 좀 보시죠. Schauen Sie mal auf Ihre Sitznachbar. 사랑스럽습니까? Sind sie lieblich, oder? 사랑스럽습니까? Sind sie lieblich? 프랑크푸르트 교회 참 대답을 안 하시네. Ja, die Frankfurter Gemeinde antwortet so sehr nicht. 사랑스럽습니까? Sind sie lieblich? 지시요? Sicher. 왜 사랑스럽습니까? Warum sind sie lieblich? 희한하게 가족끼리는요, 간혹은 말다툼이 생기기도 해요. Unter der Familie können sie zwar mit dem Wort streiten. 그러면 다시는 안 봐하고 등 돌립니까? Dann sagen sie, ja, ich werde dich niemals sehen und sie drehen die Rücken. 간혹 보면 속이 없는 것처럼 생각도 들어요. 속이 없어. 그렇게 싸워놓고도 좀 있다가 팔짱 끼고 막 서로 놀아. Auch wenn sie gerade gestritten haben, werden die sofort wieder befreundet und sie machen Spaß gemeinsam wieder. 다시는 용서하나 봐라 해놓고도 좀 있다 용서하고 놀아. Ich werde dir niemals verzeihen und nach kurzer Weile werden sie wieder befreundet. 흉이 중요하지 않아요. 흠이 중요하지 않아요. Die Schwäche ist bei ihnen egal. 제가 오늘 좀 특별한 얘기를 많이 쓰네요. Ich habe heute viele spezifische Wörter verwendet. 가족끼리는요, 그 어떤 것도 다 뛰어넘는 어떤 끈끈한 사랑이 이미 존재하기 때문입니다. Also unter der Familie existiert schon die Liebe, die alles überspringen kann. 그러니 같은 마음 품으라라고 얘기하는 거예요. Deswegen sagt die Bibel zu uns, dass wir 어떤 gleichgesinnt 경우에도 우리가 부르는 것처럼 형제님, sein 자매님이에요. sollen. Wir nennen deswegen Bruder und Schwester. 그래서 우리는 형제 자매이기 때문에 서로 연합하고 단결해야 될 것이 필요한 겁니다. Weil wir Brüder und Schwestern sind, sollten wir in die Eintracht kommen. 1장도 봅니다. Kapitel 1 schlagen wir auf. 27절과 28절입니다. Vers 27 und 28. Nur führt euer Leben würdig des Evangeliums von Christus, damit ich, ob ich komme und euch sehe oder abwesend bin, von euch höre, dass ihr feststeht in einem Geist und einmütig miteinander kämpft für den Glauben des Evangeliums und euch in keiner Weise einsüchtern lasst von den Widersachern, was für sie ein Anzeichen des Verderbens, für euch aber der Errettung ist, und zwar von Gott. 그리스도 복음에 합당하게 생활하는 게 뭘까요? Würdig für das Evangelium zu wandeln. Was bedeutet das? 27절 후반에 있는 것처럼 너희가 일심으로 서서 한 뜻으로 복음과 신앙을 위하여 협력하는 것이라 하였습니다. Im hinteren Teil vom Vers 27 steht geschrieben, dass wir miteinander einmütig kämpfen. 그러면 대적하는 자 있어도 상관없어요. Dann, obwohl wir Widersacher haben, ist nicht wichtig. 두려워할 이유도 없어요. Dann wir haben keinen Grund, warum wir davor Angst haben, sondern 우리가 fürchten sollen. 서로 사랑하고 협력하면 이것이 우리가 하나님의 자녀인 증거가 된다라고 했습니다. Wenn wir füreinander lieben und in der Einheit sind, das ist der Beweis dafür, dass wir in Gott eins sind. 서로를 보면은요, 서로 전부 다 주관도 다르고 성격도 다르고 마음에 드는 게 없을 수 있어요. Wenn wir uns einander schauen, dann haben wir verschiedene Hintergründe, haben wir verschiedene Wertvorstellungen, dann kann es uns vielleicht nicht gefallen. 그런데 이런 찬송이 있습니다. Aber es gibt so einen Lobpreis. 형제의 모습 속에 보이는 주님의 형상 아름다워라. Die Gestalt, die ich in der Brüdern sind, die ist so schön. 네. 형제의 모습 속에 형제의 모습이 실은 다가 아니고 그 속에 주님의 형상이 있기 때문에 Also in dieser Gestalt von Brüdern sehe ich nicht nur die Brüder, sondern die Gestalt von Christus. 믿음 가운데 서 있는 사람 소수가 있어도 문제 안 됩니다. Auch wenn wir kleine Anzahl von Geschwistern sind, ist kein Problem, wenn wir im Glauben verstehen. 그러니 우리는 하나님의 뜻 가운데 교회 전체가 하나로 딱 뭉쳐 있으면 하나님이 그 속에 역사하시는 겁니다. Deswegen, wenn wir im Willen Gottes
in der Einheit sind, dann wirkt Gott in uns. 예. 그래서 우리가 오늘 처음에 봤던 것처럼요. 평안의 맨줄로 성령이 하나 되게 하신 걸 힘써 지키는 그 믿음을 끝까지 견지합시다. Deswegen, wir sollten die Bund des Friedens, den der Heilige Geist uns gegeben hat, bis zum Ende bewahren. 이런 유명한 말이 있습니다. Es gibt ein berühmter Spruch. 뭉치면 삽니다. Wenn wir in die Einheit kommen, leben wir. 흩어지면 Überleben 죽습니다. wir, aber wenn wir zerstreut werden, sterben wir. 한국 역사에도 유명한 사람들이 몇 번 그런 얘기도 했습니다. Es gab auch die berühmte Koreaner und sie haben Folgendes 그런데 그건 gesagt. 옛날 중국의 장자라는 사람이요. 그렇게 유명한 뭉치면 사는데 흩어지면 죽는다라는 얘기를 했습니다. Ein berühmter chinesischer Philosophe hat das gesagt, dass wenn man zusammen sind, überleben sie und wenn man zerstreut werden, dann sterben sie. 옛날 한국에 조선이란 다이너스티가 있었는데 Es gab eine Joseon-Dynastie in Südkorea. 이순신이라는 유명한 장군이 Es gab einen berühmten General namens Lee Sun-shin. 12척밖에 안 되는 배 갖고 있었답니다. Er hatte nur 12 Schiffe übrig, 그런데 적군은 300척이 넘는 배가 있었답니다. aber die Gegner hatten über 300 Schiffe. 뭉치면 삽니다라고 했답니다. Er hat gesagt, wenn wir zusammen sind, überleben wir. 12대 300 이상. 12 gegen über 300. 누가 이기겠습니까? Wer wird gewinnen? 그런데 이순신이라는 장군이 이겼습니다. Aber der General namens Lee Sun-shin hat gewonnen. 그건 역사 가운데 유명한 전쟁입니다. Das ist ein sehr berühmter Krieg in der Geschichte. 12척밖에 안 되는데 12척이라는 요 배가요. 이순신 장군의 사인에 의해서 일사불란하게 움직인 겁니다. Er hatte nur 12 Schiffe, aber diese 12 Schiffe nach der Anordnung von dem General gemeinsam gewirkt. 그러니 역사 속에도 늘 뭉치면 사는 것이 증명되어 있습니다. Also in der Geschichte wurde auch bewiesen, wenn man gemeinsam ist, dann wird man überleben. 우리가 주님의 뜻을 따라서 늘 연합하는 생활을 이어나가십시다. Wir sollten wirklich nach dem Willen Gottes